Musik Es gibt doch nichts Schöneres als den Sonntag mit einer Partie-Poker zu beginnen. Voll Haus! Also nicht, dass ich dieses Spiel irgendwie kapieren würde. Ich habe drei Kätzchen und eine geknickte Sammelkarte von Billy the Kid. Ist das jetzt gut? Nicht gut genug. Ich habe sieben Asse gewonnen. So, damit belaufen sich dann deine Spielschulden auf, äh, Moment, 71.367 Dollar, Lucky Bernd. Ich hasse Poker. Okay, wer von euch Krojoten hat mein Pferd grün angestrichen? Moment! Ich habe ja gar kein Pferd. Hallo, Luni Fritz. Howdy! Na, erstmal ein Käffchen, was, Fritz? Worauf du deinen blättrigen Hintern verwenden kannst. Das ist das, was ein alter Mann morgens zum Wachwerden braucht, Busch. Das war Petroleum. Ach was. Egal, was einen nicht umbringt, macht einen nur härter. Ja, unser Fritze. Haha, ein echtes Original. Er ist wirr und riecht nach Irtis. So, was machen wir heute? Hm, ich habe da eine echt gute Idee. Haha. Vollhaus. Ha, sieben, Asse. Ich habe ein Bison, ein Parkticket und die Rechnung vom Italiener von letzter Woche. Na, sieh mal einer an. Damit schuldest du mir jetzt 98.563 Dollar und deine Hose, Lucky Bernd. Teufel-Glücksspiel. Ich sollte es wirklich lassen. Ja, wie, wo, was? Wo war ich gerade stehen geblieben? Du hast wieder Petroleum getrunken und bist umgekippt. Ah, na dann. Prost. Uh, ja. Was machen die ganzen Spinnen? Ja, ja, unser Fritze. Was machen wir denn jetzt? Es ist doch Sonntag. Also zu meiner Zeit haben wir immer einen geteert und gefedert. Das war immer ein Spaß. Und nachher gab es immer Kaffee und Kuchen. Wie haben die es eigentlich geschafft, den Indianern das Land hier abzuluchsen? Wir haben den Rothäuten Flex-Fieberdecken verkauft. Ich hab's. Wie wäre es denn mit guter alter Saloon-Musik? Was? Los, Lucky Bernd. Du bist schließlich Pianospieler. Nein, eigentlich sind meine Arme ja auch viel zu kurz. Du musst dich zwingen, Lucky Bernd. Jetzt denk doch mal an deine schlimmen Poker-Scholten. Mist. Gib dir mal Mühe. So. Meine Damen und Herren, begleitet am Piano von der wundervollen Bernadette Broth, hören Sie jetzt die bezaubernde Lünette Fritz. Vielen Dank. Könnt ihr euch vorstellen, dass das hier jeden Sonntag so geht? Anfangen! Anfangen! Mist. Ich bin die Fächer Lola, der liebt die ganze Saison. Ich hab mein Pianola zuhause im Meisterland. Doch will mich der Begleiter in der Unten aus den Zahn. Dem hauen ich auf die Seite und drehen die Wurzpedalen. Ich hasse Sonntage. Tja, zwölf Asse. Gewonnen. Deine Spielschulden, Lucky Bernd, belaufen sich jetzt auf... 234.675 Dollar und ein romantisches Kenteleid-Dinner zu zweit. Ich hasse Poker. Ach, was gibt es Schöneres, als einen Sonntag mit einer Partie Poker zu beenden? Gute Nacht, Jungs! Na ja, ja, Gute Nacht, Pavlochili. Trotzdem auch Gute Nacht, Lucky Bernd. Wer bin ich? Ja, Gute Nacht, Lünette Fritz. Übrigens, dein Kleid steht dir wahnsinnig gut. Lass mich sofort los, Busch. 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 Vielen Dank.